Mit dem Clear Control Druckfilter von Felda besitzen Sie einen kompletten biologischen Druckfilter. Durch die solide Konstruktion kann das Teichwasser bis zu einer Höhe von 4 Meter gefördert werden. Ideal für einen Wasserfall. Mit der richtigen Pumpe können Teiche bis 20.000 Liter kristallklar gefiltert werden. Der Filter kann auch mit einer UVC-Lampe ausgestattet werden. So erhalten Schwebealgen und grünes Wasser keine Chance. Ein lieferbares Heizungselement erhöht die aktive biologische Wirkungsweise dieses Filters. Alle elektrischen Anschlüsse sind TÜV geprüft und entsprechen den strengsten Sicherheitsvorschriften. Mit dem einfach zu bedienenden Deckelschalter können alle fünf Funktionen des Filters einfach eingestellt werden. Der ausgewogen zusammengestellte Inhalt des Filters besteht aus Filterschaum, Aktivkohle und einem biologisch aktiven Filtersubstrat. Dies garantiert eine ganze Teichsaison lang einen schönen Teich. Hier sehen Sie deutlich die Wasserzirkulation durch den Filter. Der Felda Clear Control Druckfilter. Für das problemlose Filtern Ihres Teiches. Felda. Ein Begriff in Teichtechnologie.